Ich habe 20 verfickte Dollar verloren So, was haben wir denn hier? Das ist immer noch der Mehr Schutzgeld Ja, komm, wir gehen jetzt einfach wieder zu Delahhof Dann gucken wir mal So, das ist hier glaube ich die Fleischfabrik Wenn mich nicht alles täuscht Aber wieso muss auch die Polizei schon genau dort sein Doch, fahr doch einfach Ja, die Polizei ist schon da Das muss wohl so sein Ich hau dann einfach Muss ich die andere auch noch schnell nachladen So, wo haben wir sie denn? So Und ihn muss ich jetzt befragen Auf irgendeine Weise Geh mir aus dem Weg Komm Ja, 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 ja Du rufst hier keine Cops Komm, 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 schnell, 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 schnell Schnell, schnell, schneller Ja, komm, anwerben, einfach Scheiß drauf Fuck Äh, ich muss gucken, wo mein Auto ist Ja, geh doch rein Ja, only in the French word Ja, am Arsch Scheiße Schon wieder im Platten Ähm, machen wir wieder die Taktik Ja, geile Taktik Oh, komm Stückchen noch Lass mich nicht im Stich Yes Und jetzt aber Kämpfen jetzt die Polizisten gegen Gegen die anderen da Ich hoffe doch Und er hockt hier beim Regen draußen Das ist ja auch einer Ein Spezialist Möchte ich fast sagen Boah, ey Oh, hier wäre ein cooler Platz für ein Easter Egg Jetzt müssen sie mich halt nur noch hier irgendwie Drauf lassen Ja Danke Los, komm Du bist, du warst doch bei der Army Jetzt spring doch mal da ein Stückchen hoch Kann doch nicht so schwer sein Ja, dann haben wir hier noch einen Schutzgeldtypen So Was war das denn? Oh, am Friedhof Ich muss hier beide töten Was hab ich denn hier? Ja Das ist ne Pistole So Hier gibt's nichts zu sehen Liebe Freunde Keine Zeugen Keiner ruft die Polizei Gut Jetzt müsste ich eigentlich noch hier rüber Und den Schläger ausschalten Nein, es ist keine Knarre in meiner Hand So Haben sie mir hier wieder ein Auto bereitgestellt? Wenn ja, ist das sehr nett Ach nee Das war nicht meins Aber egal Muss ja keiner wissen, ne? Jetzt ist es halt meins So Und driften Jawohl Ja Die Stimme kenne ich irgendwoher Der kommt mir komfort Oh, müssen wir Hier müssen wir eigentlich auch noch gleich ein paar Wenn wir schon mal hier sind Wenn wir schon mal hier sind Müssen wir gleich die hier auch noch mit ausschalten Aber hier komm ich glaub Nee, hier komm ich nicht drüber Muss ich sogar noch ein Stückchen weiter fahren Ja komm, der ist mir grad mal egal Na komm Töten, töten Wen soll ich denn alles töten Die drei Alles klar Ich glaub, ich geb denen Mal sowas Ich hatte keine Ahnung, was das ist Der hält aber einiges aus Ich glaub, jetzt kommt da gleich einer rüber Von denen, oder? Keine Zeugen Oh man Das mit der Deckung hier ist aber auch immer ein bisschen doof I'm gonna put you down, son I'm gonna put you down, son So, na komm Halt dein Halt dein Kopfchen raus Hat er sich und sein Auto in Brand gesteckt Wie viel Scheiß hab ich noch? Den Schnapsladen gleich mal ausräumen Alter Hat jetzt die Polizei schon gerufen? Ah, ich kann mir die auch kaputt machen Ah, dann gibt's Ist noch besser Also, dann ist noch besser Nee, dann schwäch ich die noch mehr Hab ich das Gefühl Ich weiß nicht, ob es die Wahrheit ist Aber okay Ist ja immerhin alles, ähm, schwarz gebrannt Und Außerdem wurde es nicht an uns bezahlt Also ist es sowieso schon mal schlecht Hab ich das Geld jetzt aufgenommen? Ja Also, was die Scheiße hier Mit dem, was ich da aufgenommen hab, sein soll Ich hab keine Ahnung Ups Ähm Wo war denn hier Molotow? Nee Wo kann ich denn hier Ah, ich hab ja Granat Ach, mit Y Granaten hab ich auch noch Vier Stück So Wo ist denn unser nächstes Ziel? Ja, das wär hier oben Hier oben Wenn hier so einen Äh, Typen Ausschalten Ja, das machen wir alles Das machen wir alles Alles Ja, jetzt haben wir zum Glück ein bisschen Ruhe mit der Polizei gehabt So, Obacht Oma So Ich glaub, die hauen wir gleich mit der Granate weg Oh Auf wen ballern die denn? Wir sind alle feindlich Ja, und der Der Unschuldige hat's überlebt Das war alles so geplant natürlich Hehehe Nein, die wollte ich doch gar nicht aufnehmen Wollte eigentlich nur die Kohle Das ist Achso Eine Geisel Haben wir hier sogar auch Alles Klärchen So, du bist frei Hau ab Und lass dich hier nie wieder blicken Nee So, komm dann Dann stoppen wir den noch einen Besuch ab Erledige Verstärker Dean Dino Barbaro Das muss ja ein richtiger Barbar sein Wenn er schon Barbaro heißt Äh, sind wir wieder falsch abgebogen Scheiße, Autocomp Ja Ups Aber wir können Na toll Ja, komm jetzt einfach hier durch So Warte mal Ich geh mal kurz hier hinter Kann ich die denn so weit werfen? Ich glaub Das könnte gut werden Hallo? Shit Der hält aber was aus, du Na komm Wo ist das Köpfchen? Da ist das Köpfchen Leider nicht getroffen Ich krieg dich sowieso So So Oh, der und sein Scharfschützengewehr Das richtet ordentlich Schaden an So, haben wir die auch erledigt Wir haben allerdings nur noch drei Granaten So, das ist hier die Fleischerei mit Schutzgeld Ähm Zerstöre Schwarzbrennerlager Da haben wir eigentlich nur noch eins Und würde ich sagen Wir machen die restlichen drei hier auch noch So, komm Coole Musik Muss ich immer wieder sagen Sonst glaubt's mir niemand So Da sind wir ja auch gleich drüben So Ja, das müsste der Laden hier sein So Komm Hier schnell alles ausrauben Natürlich nicht Bullshit Fuck Ich glaub Ich glaub der Ich glaub der Wagen ist sogar Bisschen Ist bisschen schneller Was Hä Wieso hat der denn jetzt so runtergebremst Keine Ahnung Ganz komisch Egal Lagen wir mal kurz nach Geht nicht Dann geht's halt nicht Das Auto ist echt geil Zerschlage die geschützten Schnapsläden Ja Kommen wir leider nicht Ganz so gut hin Gerade Wir kommen hier nicht Wir kommen da nicht hin Wir müssen noch warten Wir müssen warten Wir müssen warten Bis hier Sich die Lage wieder beruhigt hat Wir könnten Ja Naja Wir könnten außen rum fahren Ich weiß nicht ob wir hier rüber kommen Ja Da ist die Schnapsbrennerei Die Destillation So Ups Haben sie jetzt die Suche schon aufgegeben Ja Jetzt Jetzt auf einmal Alles klar So Wo waren wir denn gerade Bei welchen Halunken waren wir denn Ja wir können auch direkt hier rein Ah da ist Da ist wieder Polizei Überall Da ist die Polizei Scheiße Nix da Jo Die Polizei ist auf dem Weg Müssen wir ganz schnell abhauen Ich will nicht wieder so einen Stress mit den Bullen haben Oh Oh, das ist gut zu wissen, dass hier sowas ist Aber was ist das hier? Das ist wieder Schutzgeld Auch wieder so ein Die rot gefärbte Klinge Und das ist jetzt dann wohl Rot gefärbte Klinge Auch nur eine Schwarzbrennerei Eine Sicherung Ja, wir können uns die Sicherung schnappen Oder wir, komm, wir gehen Wir gehen mal schnell hier rein Und zerstören das Gutes Stück hier So, komm So, wo sind sie denn hier überall? Den müssen wir töten Der kommt jetzt gleich raus Das trifft sich ganz gut So, und die Haben jetzt Panik Ja, komm Bitte hier einer nach dem anderen Kommt der da oben? Nee Den haben wir auch erwischt Nice Wo ist der? Der hat dahinter Da haben wir das schon mal erledigt Komm Und der letzte versteckt sich dahinter So Nice Oh fuck Scheiße Jetzt aber schnell